Willkommen zu GTA 5 Stunz bzw. auch Fails Ich versuche heute hier von hier auf dieses rote Dach zu kommen Irgendwie werde ich das schon hinkriegen Ich probiere es einfach mal Und ja, mal sehen ob es klappt Erster offizieller Try Ja, Franklin ist hier am Stizzle So, komm, komm Oh, wir kriegen wir Zack Ah, fuck doch Ach, komm Speed, Sterne, scheiß auf Sterne Wir machen das auch mit Sterne Alla, hier sind zu viele Chaos Komm, komm, komm Haben wir, haben wir, haben wir Und Ah Ne, das war halt nichts Wir würden nur im Wasser landen Komm, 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 komm Ah, die Kommst du nur auf der linken Seite Wenn die mich sehen Ja, okay Nice Gute Karriere in der Game So Komm, nach rechts Fähigkeit Und genau hier durch Ähm, ne Ne Ne, ne, ne Speed ist vorhanden Aber Der Jump muss nur noch hinten Und Komm, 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 komm Nein Ja, wieder diese 180 Grad Aber, ähm Ja, krass, ne Ähm Äh, sorry Komm, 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 komm Genau Zieh durch Zieh durch Und Komm, genau, genau, genau Genau, genau, genau Genau, genau, genau Genau, genau, genau Jetzt kommt hier erstmal eine Korve Halt ich den Speed Halt ich den Speed Ähm Da bin ich nicht hin I hope in you Go Come on Alles klar Ah Ah Fuck my life, ey Ah, mein Bike schafft sie mal drauf, aber ich nicht Ich Ja Ich Und dich und speed, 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 da vorne ist nichts mehr los, nice, alles nice, Fikes liegen ja immer noch, alles klar, zack, und zack. Nice, nice, und nice, zählen wir mal noch einmal die Bikes, ok, 1, 2, 3, 4, 5, und dahinten 6, ja, glaube ich noch einer, war der Lucky, naja, alles klar, boah, Junge, Junge, dann hol da rein, das war die erste Folge von Stunts and Fails, und immer wird eine neue Location sich gesucht, und dann wird gettried, und bis zum nächsten Mal, äh, ja, Tschüss. Untertitelung des ZDF für funk, 2017